Micht, gelesen von CASK am 14. Januar 2023. Micht, kommst du über Berg und Tal, verweilst dorten an dem Ort mit dem Fort und nadelst mir dein Korn und Kimme auf die Haut. Mich labst du, bist der Möhrenfried der Ameisen, die exerzieren auf meiner Haut, bis du sie beamst ins multitausendste Versum. Nicht wir sind es, die den Zaunkönig beklauen, sondern das Ass, das du im Ärmel hast und mich damit bestichst, in deiner Mädlichkeit der Friedlichkeit im Micht. Micht nicht willst du und nullst das Uni, sondern mein Gicht im Weh, dem Bausch der Räusche Käufe.